Love and Peace-Festival aus der Tofu gehoben in der Gegend von der kleinen polnischen Stadt Wozdowski. Hier trafen sich in der Sommer der Liebe der größten Polka-Bands aus dem ganzen Land um für die Menschen der schönsten Polkas von der Oper zu spielen. Hier sah man auch das erste Mal der neue Symbol der polnischen Friedensbewegung der Gurkchen des Friedens. The Gurkchen of Peace. Dieser Symbol wurde von der Festivalbesucher begeistert aufgenommen und durch die Reihen durchgeräumt. Später wurde er von einer polnischen Ohlmaler wunderschön verehrt, hier kann man das sehen, von der Maler Pikasek. Und ganz ausgeschlafene Gestalter, liebe Freunde, kamen auf die Idee der Gurkchen zu trocknen in der prallen Mittagssonne anzuzünden und ordentlich durchzuziehen. Augenzeugen berichten, der härteste Kraut, was du rauchen kannst. Gurkchen aus der Gegend von Piskowice. Vielleicht noch einen kleinen Tipp heute für der Wochenende. Lieber Vater, heute hören wir der schönste Love & Peace Lieder aus dieser Zeit. Präsentiert von unserem Bruder Danusch und unser verrückter Bruder Merek Popolski an der Gitarre. Untertitel von Piskowice Piskowice The world is closing in, did you ever think that we could be so close like brothers? Cause magic in the air Can feel it everywhere Blowing in the world of change Take me To the magic of the moment of night Glory night Where the children of tomorrow dream away